Ich dachte, ich würde Widerspenstige finden. Aber wie lauter Pulver waren sie, und ich war die Lunte. So weit habt ihr es nie gebracht, ihr großen Götter. Ich lache über euch. Ich habe kein Geschütz, womit ich euch erreiche. Kommt her. Ich lade euch ein. Kommt. Seht, ob ihr mich werfen könnt. Ihr könnt es nicht, wenn ihr nicht selber straucheln wollt. Das ist es, wo ihr sterblich seid. Dies war der Anfang. Dies war die Nacht, in der zum ersten Mal der Name Moby Dick gesprochen wurde. Noch viele Nächte kamen. Noch viele bis zur letzten. Und oftmals dachten wir, behüt uns Gott. Uns und unser ganzes Schiff. 05. 05. 05. Vielen Dank.